In 10 Minuten Sonnenuntergang in Tolo, 20 Grad Celsius. Am Nachmittag waren es über 25 Grad. Ganz leichter Hauch des Windes vom Süden. Die Wassertemperatur ist wieder auf 18,1 Grad angestiegen. Gestern waren es 17,4 Grad Celsius. So kann es ruhig weitergehen bis ins neue Jahr. Bis zum nächsten Mal.